Mein alter österreichischer Freund, hier sitze ich, wie sonst so oft, um 8 Uhr morgens, bei FaceTime. Meine Kaffee, du hast deine Kaffee. Ich rauch eine, du rauchst eine. Wir labern uns voll über die Musikbranche. Wir erzählen uns, wie schlecht uns es geht, wie alt wir sind, wie viel Schmerzen wir haben. Aber es ist alles egal. Ich genieße das, mit dir morgens zu labern. Du bist der einzigste in der Musikbranche, der in dieser Uhrzeit wach ist, Mann. Auf jeden Fall, lass mich dir ein Very Happy Birthday wünschen. Lass mich dir auch eine Very Happy Jubiläum wünschen. Und ich möchte einfach sagen, Gwente K. bedeutet für mich Ehrlichkeit. Du bist ein ehrlicher Kerl. Du bist ein Profi. Du weißt, wie es ist, schwer zu arbeiten. Ich mag dich sehr. Pass auf dich auf. Ich wünsche dir alles Gute. Große Erfolge für die Zukunft. Viele Grüße an deine Familie. Hab viel Spaß. Bis dann, Günther. Tschüss. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, lieber Günther. Happy Birthday to you. Lieber Günther, alles, alles Gute zum Geburtstag. Alles, alles Gute für die letzten 30 Jahre DJ-Dasein. Das ist ja unschlagbar. Das ist ja echt Wahnsinn, wie lange es dich schon gibt. Auf jeden Fall vielen, vielen, vielen Dank dafür, dass du uns immer alles unterstützt, dass du immer wieder neue Ideen hast, dass du vor allem mich unterstützt. Dafür bin ich dir wirklich sehr, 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 sehr dankbar. Und viel Spaß auf deiner V-Day Convention. Viel Spaß auf den anderen DJs, die dabei sein werden. Enjoy the night. Enjoy the fun. Und auf die nächsten 30 Jahre. Peace, y'all. Hallo Günther, das ist der Darius. Und Darius und Billi. Ich bin leider heute alleine unterwegs. Billi ist schon ein paar Tage früher abgereist. Auf jeden Fall wünsche ich dir alles, alles Gute zu deinem 30-jährigen DJ-Jubiläum. Wir sehen uns demnächst in Wolfsburg. Wir freuen uns auf die Party. Alles Liebe. Mach weiter so. Bis dann. Ciao. Hallo Günther, das ist der Findli von Darius und Findli. Lieber Günther, ich wünsche dir auch zu deinem 30. Bühnenjubiläum alles, alles Gute. Und ich freue mich schon, wenn wir feiern bei dir im Wolfsburg bei der Bide Convention. Ciao, bis dahin. Servus Günther. Wir wünschen dir alles Gute zum 30-jährigen DJ-Jubiläum. Feiern gescheit. 30 Jahre sind eine gescheit lange Zeit. Von dem gehen wir nicht heim an. Wir sehen Sie am Austrian Dance Award wieder. Wir freuen sich auf die. Und jetzt gib Gas. Wir sehen Sie. Der René Rodriguez ist da. Wir kennen uns sehr gut. Aber trotzdem muss ich sagen, happy, happy birthday. Dicken Respekt an dich. Ich habe gehört, du feierst ja heuer dein 30. Jubiläum als DJ, Künstler und vieles, vieles mehr. Weil du bist ja auch mehr. Du veranstaltest ein Austro-Dance Award. Und was ich an dir persönlich sehr schätze, ist wirklich, du pusht österreichische Acts. Du hast mich eigentlich von klein auf, wie ich produziert habe, immer irgendwie gepusht, eine Möglichkeit gegeben. Und ich finde, das verdient extrem einen Respekt. Überhaupt 30 Jahre. Ich habe es noch nicht mal zum 30. Lebensjahr geschafft. Und du bist schon 30 Jahre DJ. In diesem Sinne, danke, Günther, dass du wirklich so viel für uns alle machst in Österreich. Und bitte mach weiter. Und wirklich dicken Respekt von mir. Und in diesem Sinne, lass dich feiern. Ciao. Lieber Günther, ich wünsche dir nicht alles Gute zu deinem Geburtstag, weil in unserem Alter wünscht man sich höchstens Beileid zum nächsten verschissenen Jahr. Aber ich wünsche dir alles, alles Liebe zu deinem 30-jährigen Bühnenjubiläum. Mögen noch viele dazukommen und mögen dir noch viele geile Hits miteinander produzieren. Hey, Günther. Hey. Alles Gute zum Geburtstag und alles Gute zum 30-jährigen DJ-Jubiläum. Auf die nächsten 30 Jahre. Alles Gute. Wir sehen uns. Hallo, lieber Günther. Alles Gute zum Geburtstag und Gratulation zu deinem bemerkenswerten DJ-Jubiläum. Ich wünsche dir eine gute Feier. Wir sehen uns sowieso. Das ist öfter ein. Alles Gute, liebe Grüße, Olli. Hi, this is Sean Baker. And I just wanted to say to Gwenta Kay, DJ, Gwenta Kay, 30 years DJing. All the best from Sean Baker. Keep on rocking the party.